Votre leçon d'allemand est prête. Bienvenue au Smalltalk Café. Ici, nous améliorons votre allemand avec des histoires réelles. Pour tout savoir, visitez smalltalkcafé.de. Cette saison, nous explorons des conversations basées sur des lieux. Prêts à commencer? Mein Auto macht seltsame Geräusche. Was soll ich tun? Die Motorkontrollleuchte leuchtet. Ist das ein ernstes Problem? Keine Sorge, nach dieser Episode wissen Sie, wie Sie ein Autoproblem in der Werkstatt beschreiben und was der Mechaniker Ihnen sagen könnte. Wir machen Sie fit für diesen Alltag. Los geht's! Guten Morgen. Ich bin auf dem Weg zur Arbeit, aber mein Auto macht seltsame Geräusche. Es ist ein lautes Geräusch vom Motor. Ich mache mir Sorgen. Gestern hat das Auto plötzlich gestottert. Ich habe versucht, langsam zu fahren, aber es wurde schlimmer. Jetzt muss ich unbedingt in die Werkstatt. Ich rufe an und frage, ist heute noch ein Termin frei? Sie sagen, kommen Sie um 11. Also fahre ich vorsichtig zur Werkstatt. Der Mechaniker wartet schon. Er fragt, was ist los? Ich sage, mein Auto ist kaputt. Er sieht mich fragend an. Können Sie das Problem genauer beschreiben? Ich überlege, wie ich es erklären soll. Découvrons ensemble quelques expressions utiles de la première partie de notre histoire. Macht seltsame Geräusche, fait des bruits étranges. Mon auto macht seltsame Geräusche. Der Motor, le moteur. Der Motor ist sehr laut. La Werkstatt, le garage, l'atelier. Je muss in die Werkstatt fahren. Kaputt, cassé en panne. Mon vélo est kaputt. Le Termin, le rendezvous. Haben Sie einen freien Termin? Genauer beschreiben. Décrire plus précisément. Können Sie das Problem genauer beschreiben? Continuons maintenant notre histoire à la Werkstatt. Ich sage dem Mechaniker, der Motor macht ein lautes Geräusch und das Auto stottert beim Fahren. Er nickt und sagt, ich sehe nach, es dauert einen Moment. Ich warte im kleinen Wartezimmer. Nach 20 Minuten kommt er zurück. Wir haben das Problem gefunden, sagt er. Es ist nicht der Motor, sondern ein Problem mit dem Auspuff. Und die Reifen sind alt. Ein Ölwechsel wäre auch gut. Ich frage, wie viel kostet die Reparatur? Er gibt mir einen Kostenvoranschlag. Das ist in Deutschland normal. Die Reparatur kostet 200 Euro. Das ist viel, aber mein Auto ist wichtig. Gut, sage ich, bitte reparieren Sie es. Ich bin froh, dass das Problem klar ist und bald behoben wird. Mein Auto fährt dann wieder sicher. Üben wir jetzt zusammen die wichtigsten Sätze von heute. Mein Auto macht seltsame Geräusche. Votre voiture fait des bruits étranges. Der Motor ist sehr laut. Le moteur est très bruyant. Ich muss in die Werkstatt fahren. Je dois aller au garage. Haben Sie einen freien Termin? Avez-vous un rendez-vous libre? Die Reparatur kostet 200 Euro. La Reparatur coûte 200 Euro. Mein Auto fährt dann wieder sicher. Sehr gut, Sie haben das wunderbar gemacht. Machen Sie weiter so. Heute haben Sie gelernt, wie man ein Problem mit dem Auto in der Werkstatt beschreibt. Haben Sie schon einmal ein Autoproblem im Ausland gehabt? Was war es und wie haben Sie es gelöst? Merci d'avoir passé ce moment avec nous au Smalltalk Café. Nous nous retrouvons très vite pour une nouvelle histoire.
N'oubliez pas de vous abonner et de laisser un commentaire sur votre plateforme préférée pour aider d'autres apprenants à nous trouver. Vous pouvez également nous suivre sur YouTube et Instagram pour du contenu exclusif et des astuces linguistiques. Et pour des articles motivants, visitez notre boutique de merchandising à Smalltalk Café.